wenn in Lappenhausen der Wind um die Häuserecken pfeift und die Dorfbewohner bald den letzten Ballen Heu in den Schutzgebieten den Speicher getragen haben werden. Wenn die knuffigsten Schäfchen, die achtlos japsenden Ferkel, die ungeborene Pferdewölb sowie der alte Prätoriusbox vom Fox sorgevoll gerissen werden sollen. Wenn das letzte Kind in die warme Stube schlüpft und sich erschrickt, weil der Vater durstig ist. Wenn der dicke Bartel den Most in der erdnussartigen Truhe fest verstaut hat, kurz gesagt, in der Nacht. Da schnappe ich mir meinen kakaoblauen Brokatsack, fülle meine Taschen mit ein paar Rosinen für unterwegs, sowie mit etwas Mehl und einem nassen Schwamm gegen den Durst und mache mich auf. Auf den Weg. Der Weg ist von Stäbchen und Zäpfchen gepflastert, denn er führt mich durch das Unterholz. Er führt mich zu denen, die mich am meisten fürchten. Mich! Den üblen Burschen aus dem dunkelsten Winkel des berüchtigsten Muschelwaldes. Im guten Schutz der Dunkelheit betrete ich das Schafsgehege, schlitze all die Tiere auf, sorgsam mit der Säge, leise zücke ich die Klinge, schere gut die Wolle weg, stopf sie in den Sack und bringe meine Beute ins Versteck. Dort steht schon mein Fass bereit, in dem ich oft schon badete. Doch immer war das Wasser kalt, was meiner Wade schadete. Im guten Schutz der dichten Hecke auf den Posttransport, bring den Kutscher rasch zur Strecke und die Pferde auch sofort. Ich schnapp mir jedes Briefkuvert, das ich in den Kisten finde, plündere jede Truhe leer, leg ein Feuer und verschwinde. Kaum zurück in meinem Haus, pack ich Post und Wolle aus, tu sie unter meine Wand und zünd den ganzen Plunder an. Wenn ein zartes Blubberbläschen Bauchnäschen mild umspielt, wenn die Seife mich umschmeichelt wie die gestimmt Kiel, wenn das wohlig warme Nass lindert meinen Gliederschmerz hier in meinem Badefall. Ja, da lacht das Räuberherz, das Räuberherz. Quietsch vergnügt im Badefass, plansch ich ohne Unterlass, breitsche fest und mach ein Gmascht. Hey, mach mir das Baden Spaß, ich beherrsch die Badekunst. Wasser, Dampf und Durst, Schulmeister, die Badegeister, bin ein wahrer Bademeister. Doch nach 20 Tagen Baden schwinden auch die letzten Schwaden, kein Tropfen mehr im Zuber drin, und so macht Baden keinen Sinn. Im guten Schutz des Pfaffenrockes schleich ich nachts ins Waisenhaus, steck die Kinder in den Sack und geh glucksend wieder raus. Sieben Mädchen und neun Jungen, alle kaum 10 Jahre, der Beutezug ist gut gelungen. Schnell zurück zum Puschelwald, ich tu sie in mein Jacuzzi, Deckel drauf und vor den Riegel, und mit jeder Kinderträne steigt er an mein Wasserspiegel.
das Blubberbläschen, Bauchnäschen mit umspielt. Wenn die Seife mich am Schmeicheln, wenig ich den Kiel. Wenn das wohlig warme Nass lindert meine Gliederschmerz, hier in meine Badefass. Vergesse ich die Welt. So viel passiert, Tag ein, Tag aus. Kein Tag vergeht ohne Gräueltaten. Hier vergesse ich all das Leid, den ganzen Schmerz dieser rohen und unerbittlichen Zeit. Das Elend, das unbescholten über den Bürger hereintrifft. Hier kann ich einfach abschalten. Hier mache ich es mir gemütlich und lasse unbeschwert die Seele fallen. Hier fühle ich mich einfach.